Man könnte ihn auch den einsamen Berg nennen, denn der Eichkogel gehört nirgends dazu. Wie ein einsamer Fremdling steht er zwischen der Ebene und den Wiener Waldketten, sieht nach den Straßen hin und trägt das Schicksal der Einsamen. Denn nur selten geht jemand an ihn und seine bezaubernde Schönheit heran. Einst war er Meeresgrund, doch eine Kalkkuppe schützte den Sandsteinkogel vor der Verwitterung und bewahrte ihn für einen freien Blick in den Himmel und seine wandernden Wolken. Die Eichen, die er trägt, sind aus dem warmen Süden hergewandert und gaben ihm, der einst Wartberg hieß, seinen jetzigen Namen. Der Sage nach soll aus ihnen der gedübelte Dachstuhl des berühmten Schiffsdaches der Mödlinger Ottmar-Kirche gezimmert worden sein. Die kleinen Pflaumeichen wissen aber nichts davon. Sie warten auf den Wind aus dem Süden, der ihnen und dem gotischen Dach Grüße aus ihrer Mittelmeerheimat bringt. Zu den Blüten der Heimat haben sich bei ihm, dem Fremdling, Blumen von überall her gesellt. Nicht nur vom Süden. Auch aus den Steppen des Ostens trug ihm der Wind die Samen zu. Und der Berg nahm sie auf und stellte sie in seinen duftenden Frühling. Die Kuhschelle da nicht ein festes, stämmiges Bäuerlein, strotzend von Kraft und Nektar? Ein verlockendes Ziel für den ersten Ausflug der ewigen Biene Maya. Vom Alter her kommen die kleinen Sonnen, denen Adonis selbst seinen Namen gab. Freundlich scheinen sie zu der dunklen, stolzen Osterglocke hinauf, die lautlos über den Berg hinweg zur pannonischen Steppe läutet. Aber seine seltsamste Blüte, die muss wohl zugleich des einsamen Berges Geliebte sein. So zärtlich, so verloren in den Zauber ihrer vielen Farben schmiegt sie sich an ihn und durch die hauchdünnen Blütenblätter lässt die Iris den Himmel auf seine schwere Erde durchscheinen. Und nicht weiter kam sie aus dem Osten gewandert, brachte ihm die Sehnsucht mit, die bei Tag und bei Nacht an ihr haftet. Ein Rätsel, das nur die Liebe löst. Der einsame Berg und die Iris, sie lieben einander. Die anderen Blüten und Blumen wissen freilich nichts davon,
Unbekümmert reckt sich der Blütenschnee der pontischen Zwergweichsel dem Wind und der Sonne entgegen. Die blauen Kugelblumen vom Mittelmeer haben sich rasch und herzlich mit den Schlüsselblumen befreundet, die ihnen und den anderen Gefährten vielleicht wirklich für einen goldenen Augenblick den Himmel aufsperren. Das Kreuzkraut, die leidenschaftliche, feurige Kerze vom Altai, brennt herrisch in den Frühling, als bewache sie alle ihre Geschwister aus der alten, fernen Heimat. Der haarige Spitzkiel und die winzigen sibirischen Glockenblumen scheinen wirklich der Fürsorge zu bedürfen. Der kleinste Lufthauch schon bewegt ihre hauchdünnen Stängel und sie halten sich dicht an die Erde. Aber das Frauenhaar stellt sich dem freien Wogen, lässt sich ergreifen davon und gibt sich dem Bergwind hin. Eine Kartäusernelke, da ist es ja Sommer geworden. Sommerlich schwer ist auch der Zitronenduft des Tipdam, eines der seltensten Bewohner des einsam blühenden Berges. Wenige kennen ihn, und doch ist er nicht stolz und schön wie ein Reiter seiner Steppe? Hoch überragt er die blutroten Storchschnabelscheiben. Aber die Ragwurz will ihm zeigen, dass auch bei ihr zu Hause am Mittelmeer der Sommer hoch und kräftig zu blühen versteht. Sollen uns gerade die zarten Waldanemonen zeigen, dass tief in dem frohen Geblühe auch Kampf und Tod beheimatet sind? Arme kleine Biene, du hast dein Sommerleben verloren. Leben nähert sich von Leben, so wie diese Spinne. Ein grausames Gesetz, dem der Bestand dieser Welt unterliegt. Die fromme Gottesanbeterin mit den still erhobenen Armen, schon greift auch sie nach der Beute, um ihren Hunger zu stillen. Schweige, einsamer Berg, zuletzt kehren alle heim in deine behütende Erde. Thank you.
Auch das Röschen am Stein, auch der sorglos rastende Falter. Denn bald ist der Sommer zu Ende. Der Milchstern und die Flohmis, sie müssen wirklich geschützt werden. Die Flohmis ist die allerseltenste Blume des Eichkogels. Auch sie kommt vom Alter her und steht hier im hohen Sommer schon nahe am Rande des Herbstes. Nach Osten geneigt, wenn die westlichen Stürme beginnen. Herbstwind kommt auch das kleine Volk zum einsamen Berg gelaufen. Jetzt ist er, der Fremdling, ein prächtiger Kamerad, denn nirgends steigen die Drachen so lustig nach oben wie hier, wo immer der Wind weht. Bleibt er wohl oben? Natürlich. Schön war der Tag, aber morgen schon kann es regnen. Das wissen die Herbstastern gut, doch es kümmert sie wenig. Sie und die Disteln sind es gewöhnt, bald Sonne, bald Regen zu haben. Sie blühen eben im Herbst und wollen es gar nicht anders. Da der Sommer zu Ende geht, steigen wir von der Kuppe herunter und sehen uns einmal die Hänge des Berges an. Hier hat es der Mensch seit Jahrhunderten genützt, dass der Berg so frei und offen in der Sonne liegt. An seinen südlichen Flanken trägt er die besten Reben. Schwere Räder haben tiefe Wege gefurcht und Menschenhände pflegen mit Sorgfalt und harter Arbeit, mit liebevoller Mühe das ganze Jahr hindurch die anspruchsvollen Weinstöcke. Immer bedürfen sie der Wartung. Ob sie erst blühen, oder ob schon die kleinen Früchte zwischen den schützenden Blättern hängen. Wird sie kein Hagel vernichten? Werden sie genug Sonne haben? Werden sie standhalten bis zu den Tagen, da ihre Beeren hell und durchscheinend werden, randvoll von dem goldenen Saft, dem schon Anakreons Lieder galten? Dein Werk hat sich gelohnt, nun, da es Herbst wird. Hoch von der Kuppe herunter sieht der einsame Berg zu und er lächelt im Herbst, denn er weiß, was immer auch kommen mag, im Frühling wird wieder seine Iris blühen, ihre Keime ruhen gut an seinem warmen Herzen.